Wie übersetzt du "Er soll heraufkommen" auf Schweizerdeutsch? Ich erzähle unnötiges Mundartwissen, mit dem ihr nachher könnt flexen. Los geht's! Die meisten von euch sagen wahrscheinlich, er sollte ufe oder uecho. Aber vor 100 Jahren hat es in der Schweiz noch ganz viele andere, teils sehr lustige Begriffe dafür gegeben. Im Westen hat man zum Beispiel Uehi, Uehe oder Ueha. Ueho hat es leider nicht mehr reingeschafft. Im Emmental sagt man Ueche. Das erinnert mich ein bisschen an das Wort Kuchen oder Suchen. Die müssen dann also Ueche den Kuchen suchen. Im Bündnerland ist man sich nicht so einig gewesen. Dort hat man einfach alles gesagt. Und was sich die Walliser wieder mal bei den Wörtern «embrüche» und «embrüf» gedacht haben, weiss ich auch nicht. Aber der absolute Bösewicht ist das mal zu Fribourg. Dort sagt man «Wuha». Heutzutage sehen die Karten so aus. Ufe setzt sich bei den Jungen am meisten durch. Aber es gibt immer noch eine grosse Auswahl an Begriffen. Im Appenzell zum Beispiel ist sogar der Begriff «Uni» dazugekommen. Er sollte Uni kommen, kann im Jugendslang schnell mal missverstanden werden. Aber Appenzell hat eh keine Uni. So, genug ufegange für heute. Jetzt Komm mal runter. Schreib mir in die Kommentare, wie du sagst, und mach das Plus weg für noch mehr Mundartwissen.